So, Trommelwirbel, Karton aufgekriegt, gar nicht so leicht, so super verpackt. Aha, was ist das denn? Wie süß ist das? Nein, nee, echte Cornflakes. Tada, ich brech zusammen. Echte Original Cornflakes. Mir kann ja einer sagen, was er will. Die nachgemachten schmecken einfach nicht. Mir nicht. Mir schmecken die wirklich nicht. Das, was man hier zu kaufen kriegt, ich kann das nicht essen. Ich kann es schon essen, aber ich esse nicht gerne. Die Packungen werden bei mir uralt. Das werde ich gleich frühstücken. Ich werde verrückt. Cornflakes, wie geil ist das denn? Warte, so, gut geworfen. Oh, ich werde verrückt. Ja, nicht auf die Festplatte legen. Ja, aber das Kissen ist ja auch so putzig. Ist das niedlich oder ist das niedlich? Ich werde verrückt. Ist das süß? Ist das süß? Ist das süß? Ich werde verrückt. Ich werde verrückt. Ich stehe auf so Krüschelkram. Nein, Schnauzi, das ist nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Nur damit du Bescheid weißt. Das ist nein. Wenn Kalli brauche ich da keine Sorgen haben. Aber ich habe dich beim Auspacken nicht im Blick, mein Kollege, ne? Mein Schnauzel, Bauzel. Hängen wir mal hier auf. Aber so, dass wir keine Blüte kaputt machen? Nein, nein, nein. Guter Hund. Braver Schnauzi. Piff, paff, puff, woher? Spielen wir später mit, ne? Ich werde verrückt. Das ist ja auch voll bis oben hin. Ja, schöne Kuscheldecken. Hm? Warte, richtig hinlegen, bitte. Ach, der Wind. Schön. Ja, ne? Hier, feine Kuscheldecke. Feine Kuscheldecke. Was ist da denn schönes? Ach, wie schön. Das ist auch ein schönes Kuschelkissen. Ach, wie schön. Ui, Entschuldigung, Kleiner. Ich habe nicht gesehen, dass du direkt hinter meinem Fuß liegst. Super. Super. Ein richtig schönes Kuschelkissen. Super toll. Du lieber Scholli, was ist denn da noch alles drin? Hä? Metakam kenne ich nicht. Da brauche ich dann anschließend wieder Hilfe. Was sind das alles für Bottiche hier? Was tust du denn? Das sind auch Hundeleckerlis. Wer ist das? Da muss ich mal kurz reingucken. Was ist das? Vielen Dank.